Die Stadt garantiert die Gleichheit der Chancen nicht mehr. Der hat sie nie garantiert. Aber die Unterschiede waren nie so erschreckend wie jetzt. Soll ich auf meine Chancen verzichten? Wer täte denn das? Jeder von uns. Keiner ließe den anderen so das Gefühl von Minderwertigkeit, wie Sie das derzeitig praktizieren. Ich nehme nur meine Chancen wahr. Aber mit welcher Überheblichkeit? Welche Grazie? Es ist die Grazie der Verachtung. Ich verachte niemanden mehr. Ich habe auch aufgehört, den Mann zu verachten. Das ist es. Sie verachtet den Mann nicht mehr. Haben Sie vergessen? Es ist eine Spielregel, den Mann zu verachten, der die Liebe bezahlt. Es ist keine Liebe, wo Verachtung ist. Das ist eben falsch. Nur wo Verachtung ist, hat die Liebe ein Recht. Dann wäre die Welt ja voll Liebe. Warum ist sie es nicht? Weil immer einer das Gleichgewicht stört, mehr an sich denkt, statt an das Ganze. Was ist denn das Ganze? Die Kraft, die in mir ist, ist mein Ganzes. Das Ganze ist trügerisch. Wir verlieren uns in Diskussionen, wo wir schon längst eine Meinung haben. Ich nehme doch keinem was weg. Ich lebe für mich und suche eine Lösung in mir. Sie stehlen uns das Gefühl, glücklich zu sein. Sie zeigen uns Grenzen, die wir nicht wollen, die wir nicht sehen müssen, wenn sie nicht wären, wie sie sind. Sie arbeiten gegen das eigene Geschlecht. Sie sind der Mann zum Bruder, der Schwester zur Feindin geworden. Wir haben in Zukunft nichts mehr gemein. Sie sind für uns auf der anderen Seite. Jetzt sind Sie allein. Werden Sie fertig damit? Kein Leben, das sich lohnt, gelebt zu sein, Gott. Du erbrichst dich und hinterher geht's dir besser. Aber wir hassen einander, bekämpfen uns, statt einig zu sein. Und das alles hast du so gewollt, Gott. Dem Menschen Erkenntnisse geben, die er nicht in der Lage ist, zu erfüllen. Wir verbrennen und hinterher wärmst du deine gichtigen Finger an uns. Was lasse ich alles über mich ergehen? Die Schmerzen, die unstillbaren Sehnsüchte vieler. Was bin ich? Deine Stellvertreterin auf Erden? Ein Ding, das die Stadt lebenswert macht? Aber ein Ding eben und kein Mensch. Etwas, auf das man ablädt. Fruchtlosen Samen und Schmerzen und Leid. Und die Stadt macht uns zu lebenden Leichen, zu Horrorfiguren ohne das richtige Kabinett. Mit B-Ebenen als Lebensraum, mit Straßen, die uns vergiften, wo wir noch zu vergiften sind. Mit Schmerzen, die uns Angst machen, wo wir es uns zu gut gehen lassen. Und jeder Genuss birgt schon die tödliche Reue in sich. Und nur die Mörder. Die Mörder retten sich, denn ihr Leben hat einen Inhalt, wenigstens das. Sie haben das Beste getan. Ich sehe keinen Grund mehr, das zu ertragen, was mir den Atem nimmt, ohne ihn mir wirklich zu nehmen. Ich küsse Tote, schmecke den Geschmack von längst Gestorbenen. Der Moder wird mir zum Gesangbuch, der Ekel zum Genuss. Und sänge ich Lieder, die dem Abgrund trotzen, wär ich ein Luder, das das Gehirn von Affen frisst, die leben.
Und tue ich's nicht, lasse ich mich selber fressen. Man muss schon sein, wie es gefordert wird. Sonst ist man ganz verloren, gänzlich unten durch. Ich will dies Leben nicht mehr leben, Gott. Ich will's verschenken, mich zum Opfer machen, der Stadt zuliebe, die Opfer braucht, um sich lebendig zu erscheinen. Und nicht zuletzt, um mich zu retten vor dem Tod im Leben, der mich denen gleich macht, die vergessen haben, was es ist, das Leben, die stumpf geworden sind und sprachlos und sich glücklich wähnen und vergessen, dass sie eigentlich nichts sind und denen keine Zähne wachsen, sich im Dschungel zu behaupten. Ich danke ab, Gott. Zieh Leine. Ich werde einen finden, der mich glücklich macht.